Bin noch ein bisschen knapp dran. Ich nehme euch jetzt mit, ich habe noch gerade ein Date. Wenn du das mal gibst, wir haben einfach so eine begrenzte Anzahl von Sunsets and Sunrises. So der Start in den Tag oder so das Ende vom Tag. So, I don't know. Ist schon eigentlich mega magical, wenn du so überlegst. Mega schön irgendwie auch. Brate, shit. Wo ist die Sonne? Dort ist der Pluto. Ah! Fuck! Ja, aber wir sehen es nur da drauf. What the fuck? Es ist so hell actually, aber es wird auch ein bisschen anders vorstellen. Du bist keine gute Ente-Talkerin. Sie sind am Weggehen. Hallo, wir kommen zu der... Wow, nice Stein. Zu der heutigen Show. Selle, die zu wissen heisst. Bro! Oh, scheiße, ich weiß nicht, ob das läuft, glaube ich schon. Und bam, schau, wo wir sind. Im Supi. Techno, geile alte Scheiße. Der Larry Dixon, my brother. Bam! Jetzt ab zum Urban Surf. Ein bisschen schauen, wie sie surfen. Gekaufte Bruder! Ist wirklich ein easy, nice Track. Also es ist wirklich ein nice Track. Also ist ein Track eigentlich? Nein, mehr. Well nice. 10 Stutz? 7? 7? Ja. Das geht hure fit. Alter, sick, schau das an! Ja, musst dosiert, ja. Halt. Dosiert Kraft legen, Alter. Marco, bin stolz auf dich. Shit. Ich das Jahr in Sizilien. Und der Papst Johannes II., der hat es richtig. Das ist mein Bruder. Der hat... So, und jetzt tust du schön ringsum, überall. Überall schön wegschmieren. Das ist nice. Fucking proud, bro. We been more pressure, more things on to the sun. I don't doubt this. Nein! Nein! Es hat noch drin! Ja! Bam! Gegen die Mücken. Nein. Zum Säubern. Also! Oh shit! Wow! Also nein, eigentlich ist es wirklich nicht die gescheiteste Idee, aber ich bin schon drin gewesen. Aber nein, ja, oh mein Gott! Oh, schau das Feuer dort hinten! Hey, ist das jetzt ein Brand oder? Meinst du jetzt im Ernst? Ja! Bro! Okay. Alter, crazy. Den Arsch ist voll, jetzt müssen wir noch 2 Kinder retten. Die Polizei ist gerade runtergegangen mit dem Feuerlöscher und ja, let's see. Ja, sie sind jetzt runtergeklettert. Von da links ist der Herr jetzt runtergeklettert. Vielleicht sieht man es auch von der Brücke vorne. Bitte schön. Also Sven, tut so viel. Ich habe noch gedacht, stell dir vor, nachher gehen so an, Fehlalarm, so ein kleines Feuerchen und wir sind so schuld, dass wir alles geprüft haben. Fette Fuß. Ja. Crazy, Alter. Ich kann jetzt nicht denken, dass ich da mit fucking 3, 4 Wegen. What the? Also Fazit, Diana und ich leben noch. Yay! Wir können etwas Gutes machen. Und Yay! Yay! Ich weiß nicht, Alter, so crazy, die eigentlich in diesen Temperaturen, bei diesen Bedingungen gehen schwimmen. Aber hätten wir das nicht gemacht, dann hätten wir es auch nie gefunden oder gesehen. Und somit hätten wir auch nicht können anrufen und ihnen sagen so, hey, we need our help. Our help, your help. Ja. English with Sam. English with Sam. Erfolgreich. Crazy. Tea time. Baden.